Hallo zu einem Video im Lagerfeuer und schönes Bewölk, die Vögel pfeifen. Hier bin ich, hallo. Und es ist ein schönes Feuer. Hier ist das Feuer, wie schön ist das Feuer, ist so mega schön. Heute ist Mai. Heute ist der 21. Ja, egal. Das war mal schön. Hier ist meine Katze. Mal ist hier nicht so drin, aber ich bin schon reingegangen und ja, das war's. Das war's. Tschüss.